Bitterer Schmach für die Fans des FC Bayern, sie müssen im Spiel bei Schalke 04 mit ansehen, wie ihre Fahnen im gegnerischen Fanblock entrollt werden. Der FC Bayern wurde im Spiel beim FC Schalke 04 schon früh dupiert, zumindest was die Fans betrifft. Bereits kurz nach dem Anpfiff präsentierten Anhänger der Königsblauen in der Nordkurve mehrere Fahnen der Bayern-Fans, die offensichtlich gestohlen wurden. Die genauen Umstände der Aktion waren zunächst unbekannt. In Kreisen der ULTRA-Gruppierungen gilt es als Schande, wenn man sich die eigenen Fahnen stehlen lässt.